Wer von euch da draussen kennt noch Antolin? Vielleicht kennt ihr den Namen nicht mehr, aber das ist der Vogel da. Ich sage euch, letztens gehe ich so in den Dönerladen, sind einfach so vier, fünf Schüler am Zmittagessen und nebendran auf dem Schul-PC wahrscheinlich läuft der Antolin. Ich habe gar nicht mehr gewusst, dass man Antolin heutzutage noch braucht. Ganz ehrlich, das ist legendär für mich. Wir haben bei uns in der Schule haben wir immer müssen Bücher lesen und immer müssen auf Antolin beantworten. Und dann hat es die Leute gegeben, die geflext haben, weil sie viel mehr Punkte hatten. Ja, sorry, ich habe keinen Harry Potter gelesen und irgendwie 50 Fragen beantwortet auf Antolin. Ich habe genau halbwegs das Buch gelesen, das ich von meiner Lehrerin bekommen habe, und dann habe ich so plus minus geraten bei Antolin. Sorry und so wegen 20.000 Punkten. Gut, ich glaube, ich habe irgendwo so 18.000 oder 19.000 gehabt. Früher, als ich ans iPad gehen, meine Eltern immer gesagt haben: "Max, zuerst liest du ein Buch, beantwortest es komplett auf Antolin. Wenn du den Antolin-Test bestanden hast, dann darfst du gamen." Okay, oha! Aber trotzdem, jetzt so zum Zurückschauen auf Antolin, Alter, ist das krass. Schreibt mal in den Kommentar, wer von euch hat Antolin auch in der Schule? Respektive, wer kennt's noch? Schreibt mal in den Kommentar. Für alle Lehrer und Lehrerinnen da draussen, brauchen die das noch so aktiv, Antolin? Ah, Nostalgie im Kopf, Alter, ich schwöre.